Namaste. So schön bist du dabei. Juli, The Golden Drop, mal wieder unterwegs für euch. Und zwar eine wunderbare kurze Yoga-Routine für dich mit voller Twists. Also etwas Gutes für deinen Rücken. Man kann es ein bisschen anstrengender Yoga für den Rücken nennen. Ich habe Freude, bist du dabei? Und komm auf deine Matte, mach es dir bequem. Rollst deine Matten aus und kommst an in deinem Quick Yoga Flow. Deine Yoga-Routine voller Twists. Nimmst eine tiefe Einatmung bis zu deinen Fußsohlen durch ab, spürst deine Mitte, spürst deinen Körper. Einatmung, Hände in die Höhe, all die frische Energie nochmal ganz bewusst bis zu deinen Füßen einatmen, ausatmen, loslassen, Gedanken, Emotionen, To-Dos, alles, was der Tag heute schon gebracht hat, einatmen. Dich verwurzeln mit dem Hier und Jetzt, deiner Yoga-Session. Ausatmen, ganz bewusst loslassen, dritte tiefe Einatmung, lass deine Arme, Schultern breit, kommst in deine Chair Pose. Starke Mitte, starke Arme, Durchblutung von deinen Beinen fördern. Achtest darauf, dass deine Knie und deine Fußgelenke in einer geraden Linie nebeneinander stehen. Tief einatmen. Ausatmen, deine Vorwärtsbeuge ankommen. Deinen Rücken da vollkommen entspannen, Nacken hängen lassen. Vielleicht leicht ausschütteln, deinen Oberkörper beschweren, deine Beine sind leicht angewinkelt. Atme gerade in die Wirbelsäule, ausatmen, einen grossen Schritt mit deinen Händen nach vorne machen, da ankommen in deinem herabschauenden Hund. Ein, zwei Schritte an Ort und Stelle, deinen Körper wecken, geschmeidig werden lassen, tiefe Atemzüge in deinem herabschauenden Hund. Einatmen in deinen dreibeinigen Hund. Rechts Bein in die Höhe, rechte Fuß und zwischen deinen Händen platzieren, aufrichten in deinen Krieger 1. Stabil und stark in deiner Mitte. Kennst deinen Weg. Kommst an. Da, bei dir, in deinem Moment. Krieger 2. Wie der Krieger auf dem Feld. Stabil, im Balance, in deiner Mitte, im Hier und Jetzt. Ausatmen, rechte Hand Innenkante von deinem rechten Fuß platzieren, linke Hand strahlt zum Himmel hinauf, Blick zu deiner linken Hand. Öffnend, dehnend, in deiner Hüfte, Brustkorbbereich. Ausatmen, linke Hand zum rechten Fuß. Rechte Hand strahlt zum Himmel hinauf. Auch da Dehnung wahrnehmen in deinem Brustkorb, in deiner Hüfte. Stark, verbunden, voller Energie. Ausatmen, rechte Hand ausserkant von deinem rechten Fuß platzieren und Fuß zurückstoßen, in deinen herabschauenden Hund kommen. Dein zweiter Hund für heute. Ausatmen in deine High Plank. Da für 2 Atemzüge bleiben. Starke Mitte heben, wenn dein Bauch das noch nicht mag heben. Komm auf die Knie, ausatmen, Chaturanga auf die Matte und dich direkt hinaufstoßen in deinen heraufschauenden Hund. Beine sind leicht gespreizt. Du entscheidest, wie intensiv du da die Dehnung auf deinen Nacken möchtest. Hüftöffner, Bauchmuskeln sanft dehnen. Ausatmen, retour in deinen herabschauenden Hund kommen. Dich da genüsslich durchstossen. Auf deine Zehenspitzen kommst, auf deine High Heels, zu deinen Händen nach vorne spazierst, in kleinen Schrittchen ankommst in deiner Vorwärtsbeuge. Oberkörper, Schultern, Kopf bewusst hängen lassen. Mit der Einatmung Wirbel für Wirbel sanft in deine aufrechte stehende Position zurückkommen, Tadasana. Tief atmen, Hände in die Höhe. Ausatmen, einmal ganz bewusst loslassen, Gedanken, Emotionen, To-Dos. Einatmen bis zu deinen Fußsohlen durch ab, ankommen im Hier und Jetzt. Ausatmen, ganz bewusst loslassen, was dir in dem Moment nicht weiterhilft, nichts bringt. Dritte tiefe Einatmung, aber da lass deine Hände schulterbreit mit der Ausatmung in die Knie kommen, Chair Pose. Starke Mitte, Beine, Durchblutung fördern, tiefe Atemzüge bis zu deinen Fußsohlen durch abnehmen. Ausatmen, Hände, Kopf, Rücken vollkommen entspannt zurück zur Matte, vorwärts beugen, ausbambeln lassen, Rücken entspannen, sanft dehnen, öffnen, Einatmen, gerade Wirbelsäule, Hände zur Matte. Und jetzt mit deinen Füßen einen grossen Schritt zurück machen und da in deinen herabschauenden Hund kommen. Nimmst wahr, wie dein Körper schon geschmeidiger und weicher geworden ist, voller Energie auftaut. Dreibeiniger Hund, links Bein in die Höhe, linke Fuß zwischen deinen Händen platzieren. Aufrichten in dein Krieger 1. Stabilität, Balance, Mitte, ankommen im Hier und Jetzt. In deiner Mitte bei dir. In einer Yoga-Session, dein Yoga-Quick Flow. Öffne in dein Krieger 2. Prüf nach, ob deine Arme wirklich gerade nach vorne und nach hinten strahlen. Wie Kriegerin auf dem Feld, kennst deinen Weg, kennst dich. Ausatmen, linke Hand in der Kante von deinem linken Fuß platzieren, rechte Hand strahlt zum Himmel hinauf. Tiefe Atemzüge da, lass die Energie strömen. Ausatmen, rechte Hand retour, linke Hand das mal zum Himmel hinauf. Twist für deine Wirbelsäule, für deine Hüfte, für deine Lungen und dein Herz. Tiefe Atemzüge nehmen. Ausatmen, linke Hand retour, Aussenkante von deinem linken Fuß. Linke Fuß retour stoßen, in deinen herabschauenden Hund kommen. Mit der Ausatmung in deine High Plank. Nochmal zwei tiefe Atemzüge da, starke Mitte. Die Energie strömen lassen mit der Ausatmung Chaturanga Richtung Matte. Dich hinaufstoßen in deinen heraufschauenden Hund. Beine sind leicht gespreizt, untere Rücken in einer sanften Dehnung. Durch eine Beugung öffnend für deine Hüften, Bauchmuskeln. Und ausatmen, retour in deinen herabschauenden Hund kommen. Dich da genüsslich durchdehnen. Und dann mit deinen Zehenspitzen zu den Füßen nach vorne kommen, in deiner Vorwärtsbeuge ankommen. Nochmal genüsslich durchhängen, Rücken, Schultern, Nacken vollkommen entspannen, deine Beine sind leicht angewinkelt. Mit der nächsten Einatmung Wirbel für Wirbel. Zurückkommen in deine Tadasana, aufrechte stehende Position. Dann einen tiefen Atemzug nehmen, ganz bewusst bis zu deinen Fußsohlen ab. Nächste Einatmung, Hände über dem Kopf zusammenbringen, Handflächen vor dem Herz. All die frische Energie in deine Mitte zu dir bringen. Ausatmen, loslassen. Zweite tiefe Einatmung, Handflächen über dem Kopf zusammenbringen, vor dem Herz. All die frische, neue Energie einströmen lassen. Und eine dritte tiefe Einatmung, sammelst ganz bewusst die neue Energie, bringst sie zu deinem Herz und lass los, was dir da in dem Moment nicht hilft, nicht weiterbringt. Eine vierte tiefe Einatmung. Handflächen vor dein Herz bringen, doch von da kommst du in eine Chair Pose und öffnest dich in einen Side Twist. Linke Ellenbogen Aussenkante von deinem rechten Kniegelenk. Deine Arme ergeben eine schöne gerade Linie, Blick geht über deine rechte Schulter zum Himmel hinauf. Tiefe Atemzüge ganz bewusst hier in deine Dehnung hinein, mit der nächsten Einatmung in deine Chair Pose retour, öffnest deine Arme, lass sie nach vorne, nach oben, weit ausstrahlen, ausatmen. Hände zu den Füßen ab, Vorwärtsbeuge. Dann nochmal genüsslich aushängen lassen, Rücken und Schultern, Arme, Nacken vollkommen entspannen. Beine vielleicht weniger durchgestreckt, du entscheidest. Nächste Einatmung, Hände auf die Matte, ein grosser Sprung zurück in deine High Plank kommen. Tief atmen, von deinen Händen bis zu deinen Füßen, von deinem Scheitel bis zu deinen Fußsohlen. Energie strömen lassen. In jede einzelne Zelle von deinem Körper öffnest dich in deine Side Plank. Rechte Hand zum Himmel hinauf. Arme und Schultern sind in einer geraden Linie, dein Viertel in deine Mitte drückt immer schön durch. Mit der Ausatmung rechte Hand retour. Und von da kommst du in deine Low Plank. Auf deine Unterarme. Auch da starke Mitte heben. Wenn dein Bauch das nicht mag heben, komm auf die Knie, entspann. Aufstoßen, High Plank, herabschauender Hund. Ein Moment da vollkommen entspannen. Jedes einzelne Gelenk, jeder einzelne Muskel von deinem Körper. Genüsslich ein, zwei Schritte an Ort und Stelle, wie es dir am angenehmsten ist. Zwei tiefe Atemzüge deinem schönsten Hund. Bewusst von deinen Händen bis zu deinen Füßen ein und aus. Ausatmen, kommst du nochmal in deine High Plank, Chaturanga, auf die Matte. Öffnest deine Ellenbögen unter deine Schultern, dich in deine Sphinx Position. Beine sind leicht gespreizt, unter die Rücken, somit geschont, unter die Rücken sanft dehnen, Wirbelsäule dehnen, ganz bewusst reinschnaufen in deine Wirbelsäule Dehnung. Ausatmen, Hände unter die Schultern, dich retourstossen in deinen herabschauenden Hund, da ankommen. Tief atmen, die Energie strömen lassen, mit der nächsten Ausatmung, mit deinen Händen in kleinen Schritten zu deinen Füßen spazieren, in deiner Vorwärtsbeuge ankommen und wahrnehmen, wie dein Rücken schon viel entspannter, weicher geworden ist. Nächste Einatmung, gerade Wirbelsäule, in deine aufrechte stehende Position, Tadasana. Drei tiefe Atemzüge hier in deiner Tadasana bis zu deinen Fußsohlentür ab. Mitte kultivieren. Nächste Einatmung, Hände in die Höhe, Hände vor deinem Herz zusammenbringen. Ausatmen, loslassen, einatmen, all die frische neue Energie sammeln, zu deinem Herz bringen. Mit jeder Ausatmung bewusst loslassen. Alles, was dir nicht weiterhilft, dir nichts bringt. Tief einatmen, Hände in die Höhe, Handflächen vor deinem Herz zusammenbringen. In deine Chair Pose, Side Chair Pose kommen. Rechten Ellenbogen Aussenkante von deinem linken Knie. Blick geht über deine linke Schulter. Tiefe, bewusste Atemzüge in dieser kräftigenden, dienenden Position. Nächste Einatmung, retour in deine Chair Pose kommen. Arme sind in der Höhe, neben deinen Ohren ausgestreckt, Mitte heben. Ausatmen, Hände vor deine Füße, Rücken, Kopf und Arme vollkommen entspannen lassen, vorwärts beugen. Nimmst wahr, wie dein Körper schon geschmeidiger geworden ist. Einatmen, gerade Wirbelsäule, Arm auf die Matte, grosser Sprung zurück zum Mattenende, High Plank ankommen. Zwei tiefe Atemzüge in deiner High Plank, Bauch stärken, Füdli stärken, deine Mitte kultivieren. Lass die Energie strömen mit der nächsten Einatmung, linke Hand zum Himmel hinauf, Side Plank, auch da immer schön. Das Viertel nach oben stossen, deine starke Mitte heben, nicht durchhängen. Sonst komm auch da auf die Knie, wenn dein Bauch das noch nicht mag heben. Vollkommen in Ordnung, linke Hand retour, High Plank. Und sanfte Chaturanga, mit deinem Körper auf die Matte kommen. Ellenbögen sind unter deinen Schultern, in deine Sphinx Position aufstossen. Denk dir, deine Beine sind leicht gespreizt. Und bewusste Atemzüge in deine Wirbelsäule, in deine Dehnung vor deinem mittleren Oberkörper. Ausatmen, Hände unter die Schultern, in deinen herabschauenden Hund kommen. Nimmst wahr, wie dein Körper schon geschmeidiger und weicher geworden ist, wie die Energie durch jede einzelne Zelle von deinem Körper strömt. Auch dein Geist entspannter geworden ist. Ausatmen mit deinen Händen, kleine Schritte zu deinen Füßen machen, in deiner Vorwärtsbeuge ankommen. Rücken ganz genüsslich aushängen lassen. Nimmst wahr, dass du vielleicht schon ein bisschen weicher und dehnbarer, flexibler geworden bist. Du entscheidest, wie tief dass du da kommst. Mit der nächsten Einatmung Wirbel für Wirbel in die aufrechte Position zurückstoßen, Tadasana ankommen. Im Hier und Jetzt tiefe Atemzüge ganz bewusst über deine Hände frische Energie einströmen lassen, über deine Füße loslassen. Gedanken, Emotionen, To-Dos, alles, was dir da in dem Moment nicht weiterhilft, dir nichts bringt. Energien strömen. Nächste Einatmung, Hände vor dein Herz zusammenbringen. Da tiefe Einatmung zu deinem Herz reinnehmen, zu dir selber, deine Beine öffnen und dich dann herabgeben in deine Yoga-Hocke. Viertel nahe bei den Fersen, Ellenbögen zwischen deinen Knien, Hände vor dem Herz, gerade Wirbelsäule. Wurzelchakra, Mulambandha, da nochmal richtig schön kultivieren. Auch mit der Ausatmung begibst dich da sanft auf die Matte, lass Wirbel für Wirbel deinen Oberkörper auf die Matte rollen, streckst deine Beine aus, hast es geschafft, deine Yoga-Routine, dein Quick-Yoga-Flow für Anfänger und Fortgeschrittene. Mit mir, der Juli. Ich bin stolz auf dich. Bist auch stolz auf dich selber und entspann jetzt da ganz und gar, deinen Körper wahrnehmen. Voller Energie und entspannt er da auf deiner Matte liegt. Vielleicht nimmst du ein Kribbeln wahr in deinen Fußsohlen, in deinen Beinen, in deinen Armen, in deinem Gesicht. Entspannst da ganz und gar, atmest vielleicht nochmal nach Lust und Laune vollkommen entspannt aus. Was dir da in diesem Moment nicht mehr bringt. Anspannung, Verspannung, Gedanken. Du darfst da gerne noch einen Moment liegen bleiben und sonst komm retour in eine sitzende Position. Ich danke dir ganz herzlich fürs Mitmachen, fürs Zuschauen. Danke dir selber für deinen wunderbaren Körper, dein wunderbare Dasein. Schau doch noch weiter in meinem YouTube-Channel, ob du noch etwas anderes findest, was dir gefällt, was dir gut tut. Gib mir ein Like, abonniere mich oder mach einen Kommentar. Ich freue mich über deine Unterstützung. Nur das Beste für dich, deine Juli. Namaste.